Wir leben doch gut hier, oder? Ich liebe dich. Mehr als sonst irgendetwas auf der Welt. Als diejenigen von uns, die diese Stadt gegründet haben, hierher kamen, wimmelte das Land von Wilden. Bestandte. Wir benötigen deine Dienste für eine private Beerdigung. Würde dich das eventuell interessieren? Wer ist das? Warum ist der Bestatter hier? Er ist hier, um dich zu beerdigen, Bill. Schön, mit dir Geschäfte zu machen, Pat. Es tut mir so leid. Ich sage dir jetzt, wie es läuft. Ich kaufe dir diese Bude für tausend Dollar ab. Fährst rüber zu Edna und holst so viele Huren wie möglich, Cem. Was für Huren wollen Sie? Die guten. Es war ein großer Fehler, diese Waffe zu ziehen. Sie müssen bestraft werden, Sheriff. Bevor Sie diese Stadt in die Hölle ziehen. Lass uns fortgehen, bevor es zu spät ist. Wir gehen nicht fort. Sie, Sie haben Ihre 30 Silberlinge bekommen. Sind Sie stolz auf sich, Mr. Emmett? Hier draußen kämpft jeder für sich allein. Hast du das denn immer noch nicht begriffen? Wir sind auf uns allein gestellt, Audrey. Lass den Teufel nicht in dieser Kirche! Wenn ich in deine Augen schaue, sehe ich nur Angst. Wie geht es deiner hübschen Frau denn so? Ich sehe in deinen Augen keine Angst mehr. Nur Hass.